Es ist wieder Sommer, meine Nachbarin. Ich kenne das schon, sie gar nicht mehr. Öffne das Fenster auf beiden Seiten und beginnen zwei Kissen vor sich auszubreiten. Eins für sich und eins für den Hund, dessen haarloser Wanst überall bunt. Ein krankes Tier, das mehr kriecht, als es läuft, weil sein Hängebauch über den Boden schleift. Die Frau über uns, sie ist froh, sie ist unglaublich fett und schleudert ihre Titten übers Fensterbrett. Am Samstag, als ich im Freibad war, da sah ich auch meine Nachbarin da. Ihr Unterrock saß sie am Strand, das Gesicht eingefettet, zur Sonne gewandt. Die Haare wie immer, Strähnchen kraus wie ein Bündel faulen Spoilers aus. Sie fing gleich an, mir was zu erzählen und bat mich, in den Rücken zu ölen. Ich habe ihr den Gefallen getan, erinnere mich aber nicht gern daran. Am späten Abend ging ich mal raus zu Paul, der hat eine Kneipe im Vorderhaus. Da sonnabends tanzt, ich gehe selten hin, höchst um mir ein paar Zigaretten zu ziehen. Da sitzt immer so einer in Nylonhemd, so ein Schifferklavier vom Bauch geklemmt. Verdient sich so ein paar Mark neben seiner Rente und beherrscht, so sagt man, 10 Instrumente, ich sitze mich nur kurz auf einem Bier, dann nahm ich meine Sachen, ging wieder zur Tür. Gerade hier hatte ich auf die Klinke gedrückt, da reißt sie am Kerl am Arm zurück. Meine Frau, Freibad zu betatschen, du Schwein, dafür heuchte sofort eine rein. Ich duckte mich, hielt einen Stuhl vors Gesicht, zum Glück sagte einer, mach das nicht. Deine Frau haben wir doch alle schon mal, und bis jetzt war es dir immer scheißegal. Der komische Vogel soll mir Lage ausgeben, komm, trinken wir ein, lass ihn am Leben. Schleift mich an die Theke nach Sporn, ich bestellte alles schnell eine Runde Korn. Es trank, es einer drauf gar mich gesehen zu haben, Gitarre im Arm. Sollte mal etwas Schönes singen, ein Instrument will man mir schon bringen. Mein Nachbar wünschte sich das Wolga-Lied, ich sang es und gleich gröten alle mit. Auch saßen zwischen Gerüt und Stumm ein paar dicke Mädchen um mich herum. Reingekommen, dem Hund die Leine abgenommen. Der todkranke Köter schleppte sich dann, pfeifend zwischen sie und dem Mann, der unter den Tisch gefallen war, und leckte dessen Gesicht und Haar. Der Mann riss die Augen auf, schlug mit der Faust nach dem ekligen Vieh, dass es jaulend über die Tanzfläche flog und nach Atemringen den Schwanz einzog. Meine Nachbarin hatte den Geschehen mit geöffnetem Munde zugesehen. Sie rief seinen Namen, brach gleich darauf über ihm zusammen. Mein Nachbar meinte nun, er müsse seinerseits auch etwas tun. Zerrte den Mantel am Tisch hervor, schlug ihm sein Bierglas hinter das Ohr und sprang mit seinem vollen Gewicht und beiden Füßen zugleich ins Gesicht. Der Ärmste setzte sich erst noch zur Wehr, schließlich rührte er sich gar nicht mehr. Mein Nachbar ließ endlich von ihm ab, worauf er sich setzte und noch Runde ausgab. Dann wollte er gern nochmal das Wolga-Lied von mir hören. Ich sang es unter ein paar Tönen. Kam ihm schon wie die Tränen. Auch seine Frau mitsamt ihrem Tier sank auf einen Stuhl und lauschte mir. Von einer persönlichen Stimmung gepackt, lauschte mein Nachbar bis zum letzten Tag. Dann beugte er sich runter zu dem hilflosen Mann und bot dem auch was zu trinken an. Verstand kein Wort, lag da ganz krumm und kaut auf geronnenem Blut herum. Mein Nachbar ging daran, ihm noch halb im Liegen die Kiefer auseinanderzubiegen und kippte, um alles wieder gut zu machen, dem Ärmsten ein volles Glas Bier in den Rachen. Der nahm von allem Glas schon gar nichts mehr wahr, weil er schon vorher besinnungslos war. Und erstickte, ohne sich sehr zu quälen, blieb zum Schluss noch zu erzählen, dass mein Nachbar ihm gleich einen Vorschlag machte, als ich gerade nichts Böses dachte. Leiche, weil wo weniger schön doch, müsste das Leben hier weitergehen, ob ich nicht Lust hätte, seiner Frau das Singen und Gitarrespielen beizubringen.